Wir müssen Stücke machen, Leute. Ja, ich hatte das Grill. Längere Stücke, nicht so kurze. Wir wollten es Gregor, machen. geh nicht so weit hoch. Gregor, komm runter da wieder. Ja, die gibt es unten auch. Komm runter da. Gabriel, zeig ihnen, wo es wirklich geht weg vom Feuer. Wasser brauchen wir. Nein, das lässt sich Kann ich auf Ziemlich fix an die Taschenrufe. das Feuer. Kannst du den Gabriel schicken, wir können erst nicht. Habe ich das schon gesagt? Ja, Gabriel ist in der Taschenrufe. Holt Stöcke lieber längere. Du kannst das nichts grillen, dann ist die Glut weg und das ist nichts.